Sooo... Da sind wir schon wieder... Wir haben einfach damit aufgehört. Das ist... lächerlich. Dass man nicht irgendwie da... Dieses Besiegbarkeit-Ding hätte. Die ganze Melone... Das Ding dann da abschicken. Ne. Das ist mir ein bisschen mies so. Ah, jetzt kommt er wieder. Hey Gott. Ja, wir können... Ja, hier weiter. Vielleicht kriegen wir ihn einfach mal so weg. Oh. Oh. Das ist einiges. Hopefully health Nichts. Gearshot. Ich fange mal wieder rein. Ich weiß ja was ich machen muss. Das war jetzt so einfach, wie man weiß wie es funktioniert. Hör doch nur... Okay... Oh, mich nicht. Mit nem Sammeln. Oh mein Gott. Ich mach sogar noch ne Fee hier. Weg. Oh, okay. Komm, ich lenke ihn dann mal ab. Ah, wenn ich doch so gut lobe. Dankeschön. Das war's für mich. Das war's für mich. Das war's für mich. Ah, wir haben jeden hier. Ja, ich spiel so'n schönes Welt. Ja, ich spiel so'n. Ja, ich spiel so'n. Ja, ich spiel so'n. Ja, ich spiel so'n. Komisches. Spiel. Pipi, pipi, pipi. Man kennt ja noch gar nix, ne? Get out. Komm gar nix genau out. Das wird der Sache von Tiny noch nicht ganz verstanden. Ja, ich spiel so'n. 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 dumm, ne? Jetzt auf einmal auch ein Gegner Ach so, ja gut Ah Ich glaube ich gar nicht so bemühen da hochzukommen Das war's Ich bin ganz ehrlich, da war jetzt glaube ich das gewünscht, dass ich jemals hatte Ich hatte mal was zu sagen, aber ich nicht mehr Ich dachte ich kann Jetzt muss ja den ganzen Turm so ein bisschen gekraxelt so hochkommen so ein bisschen mit Wechseln sowas Swat Swat Die jetzt nicht mehr Die jetzt nicht gedacht Ich weiß nicht wo ich bin Ich kann nicht mehr Was ist der Ballon? Oh, er hat den cg auch noch Jetzt haben wir da drüben welche, wir haben noch ganz viele Bananen noch hier Wir haben noch Nummer 3 Schalte viele haben wir jetzt auch nicht mehr, ne? Ja doch, warte mir, hier gab es doch noch ein Schloss Wo war das denn? Auf der anderen Seite, ne? Ja, aber bevor wir auf der anderen Seite gehen, machen wir kurz Kaffee, sehen uns gleich oben beim Schloss